Hat sich angeschlossen. Ist jetzt Fünfter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Stay in yellow. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Ist jetzt Fünfter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Stay in yellow. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Ist jetzt Fünfter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Stay in yellow. Ist jetzt Siebter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Etwa 10 Sekunden.